Am vergangenen Wochenende fand in Wittichenau das mittlerweile 10. Stadtteichfestival statt. Organisiert wurde das Event vom Wittichenauer Jugenddachverband United Clubs for Kulo. Trotz des nicht enden wollenden Regens fanden zahlreiche feierfreudige Gäste zum Event. Highlight auf der Bühne war eine gute Mischung aus Livebands und DJs, die Zuschauer ordentlich die Nässe abschütteln ließen. Auch die Versorgung des leiblichen Wohles sollte nicht zu kurz kommen. Da es das Ziel war, alle Zielgruppen anzusprechen, fand bereits am Samstagnachmittag für die Kleinen ein Kinderfestival mit Kinderdisco statt. Für die Großen ging die Party bis in die frühen Morgenstunden und somit wurde dem verregneten Wochenende ordentlich getrotzt. Ausführlich berichtet Lausitzwelle am Dienstag über das Event.